Willkommen bei der Spiritualität riecht raus. Mein Name ist Mats und ich will noch ein weiteres Thema aufgreifen, was ein bisschen wichtig kann sein für Aufhänger, aber was auch ein bisschen einen allgemeinen Blick darüber bringt, was es mit verschiedenen Sachen auf sich hat. Und zwar will ich einfach ein bisschen abbringen, wenn ich mal heute so die Esoterik am Großen und Ganzen angucken und Spiritualität am Großen und Ganzen angucken, ist mir schon ziemlich klar, wie viel sie belächelt wird und lächerlich gezogen wird. Ich brauche just ein bisschen zu merken, wenn an einem Forum, den offen ist für ganze Hauptsorte von Frauen, irgendein eine Frau stellt, die auch nicht minimal an eine Richtung geht, die esoterisch ist, wo ich nicht so, und das muss eine große spirituelle Diskussion sein, mir wirklich einfach, dass so ein Sujet einfach mal so dran absetzt, dann gibt das direkt durch den Kakao gezogen. Wenn ihr seht, ja, kann den in die Quarte lädt, dann ist fast ganz so, für was gehst du für so Blödsinn so viel so aus, kannst du direkt an die Toilette stoppen, etc. Also bis hin zu einer gewissen Aggressivität. Weil ich aber wirklich schon ein bisschen mehr lang dabei bin, habe ich einen ziemlich, wie soll ich sagen, einen ziemlich langjährigen und ein bisschen mehr einen großen Blick zu der ganzen Geschichte an. Etwas fand ich dabei spannend, dass wie sich das ganz eigentlich entwickelt hat. Das heißt, wo an der Zeit, wo ich mal groß gesehen, also das, wie soll ich sagen, wenn man so der Thema Esoterik als für die Gesamtthemen umzuschwatzen. Das heißt, das betrifft von der Schlussung Esoterik am Sinn von Kontakt mit anderen Ebenen, Kontakt mit Verstorbenen, mit Quarte schaffen, und so Sachen wie Präastronautik, sich damit zu befassen, sich mit Wesenheiten aus der Natur, die nicht für uns sichtbar sind, zu befassen, Leben um Tod, natürlich auch ein Thema wie Magie. Natürlich bist du noch nicht so angeschwatzt, mir wirklich schwarzen nur von dem Dinge, von dem Thema, eben magisch irgendetwas zu erreichen. Sei das ob typisch Hexide wäre, mit Hexide-Ritualen, oder ob das du weiß, wie den H.E.Du Wallet erklärt hat, Mentalmagie, das heißt wirklich just mental rund zu gehen, oder ob das große Schritte waren, wie verschiedene Leute das betiteln, was ihn als Heischmagie heutzutage nennt, mit das die Sachen, die wirklich ein bisschen zur antischen Zeit verschwommen sind. Was ist da so als Erfahrung an, also auch von den Erzählungen von meiner Mama oder so mitgetan, was ich eigentlich extrem spannend fand, dass wie ernst die Themen von Außenstehenden betrachtet gesehen, wie es Haut betrachtet. Und zwar sind das so zwei Punkte. Zu dem einen will ich eine Anekdote erzählen. Meine Mama ist damals, wo sie nach mir klein war meine Großmama, die ist, mein Baum ist protestantisch, meine Großmama, also die Mama von meinem Papa war katholisch, mein Baum war protestantisch, und da sind sie dann noch an die Kirche gegangen. Und da gab es so eine Situation, ich werde die nie vergessen, wo meine Mama es dir erzählt hat, da kommt der Pastor ran, und er geht bei den Altar, und dann tanzt so mit den Händen das Altar auf. Und hat meine Mama gesagt, was stehen dann da? Und da hat die Frau neben dran gesagt, ja, den guckt noch, weil es sind nämlich Quartenschlägen hier am Dorf, die legen hier Quarten unter den Altar, dass sie vom Pastor mit gesehen gehen. Und die wusste das, die hat sie dann immer am Tisch rausgeräumt. Und das war, wie soll ich sagen, ein bisschen so ein Spiel an der ganzen Geschichte. Das heißt, du hast keinen ausgetickten Pastor, hat auch nicht gegen irgendwelche Leute, die mit der Quarten geschafft haben, gewehrt. Mir das war einfach so, das hat so mit dazu gehört. Und auf der anderen Seite, das war dann so als Feedback von den Leuten gekriegt haben, die sich nicht damit befasst haben und auch nicht wollten damit befassen, als sie waren zwar nicht dafür, verschiedene haben noch gemeint, wie kann ich nehmen, mir lächerlich wird kein die Sache gemäht. Und das fand ich extrem interessant fand. Und ich schon mit der Zeit herausfand, dass der Grund, für was Kind das lächerlich gemäht wird, ganz einfach darunter lohnt, weil die Leute Bammel hatten. Und zwar haben die sich gesagt, ich kann nur hingehen, also nicht geht das ganz nicht, mir wenn nicht das geht, und du hast irgendeinen, so mal die verhext, die gehört mal Flur auf mich, oder die möchte irgendetwas an die dritte Richtung, dass sie nicht gelackmeierten, weil ich schon nicht am Dingen, ich schon nicht am Kopf, für mich dagegen zu wehren. Und die Leute hatten genug Angst vor dem Ganzen, auch teilweise durch die ganze Geschichte mit der
mit der Religion, die das ganz natürlich ist, so mal, das ist ein ganz physischer Gesetz verdeivelt wird, und den Teufel also aber trotzdem an denen Gefilden eine extrem machtvolle Position, eine extrem machtvoll Wesen, und auch so viel wie sie an ihre Gott gelebt haben, gemerkt haben, dass das gut immer gewinnt, hat aber nicht geheißen, dass sie nicht aber, wenn ich wieder ein bisschen Respekt dafür hatte, dass man etwas da kein an die dritte Richtung machen. Auch wenn ich haut merken, dass es immer noch Leute gibt, die Menge, sie müssen noch die dort derweise schaffen, schon die beste Beweise, schon da wo ich wohne, da geht es dann an der Gegend, die heute schon probiert, mich magisch anzugreifen. Das geht es immer noch. Ich schale mich aus den Gefilden raus, weil einfach die Machtkämpfe, die da auch entstehen und die verschiedenen Leute da aufrecht wollen halten, für mich absolut nicht von Interesse sind und nicht das bringen, also, wie soll es so, mal eigentlich so ein Kampf gewonnen, mir eigentlich nicht weiter so etwas, dass es den Dingen, wie soll ich sagen, dass es für mich ein Interesse hat. Mir ich fand es spannend, wie viele das ging aus an der ganzen Zeit und inwiefern, eben wie gesagt, damals sich keiner rausgeholt hat, die Sachen zu belächeln. Wie gesagt, zu probieren zu verdrängen, zu sagen, nee, du musst so Gott leben, oder nee, also das geht es nicht, oder so viel und so weiter. Aber das nicht den Dinge gewesen für belächeln. Natürlich, was ich natürlich spannend fand bei der Entwicklung, dass das Stoff von der Teilweise nach immer so einen Aspekt fanden, den ich viel mehr am frankophonen Bereich fand, wie ich schon unbedingt am deutschsprachigen oder am Lützeburgischen Teil fanden. Das heißt, an den frankophonen Gruppen merkt ihr viel oft, also wenn du irgendein, ich weiß es nicht, sich irgendwo den Fuß verstaucht hat, dann ist das ein Fluch. Ja, 100%. Also, da sind auch viel mehr an die Dinge, und da gehen doch Sachen, dass die bloß nicht zu machen, da müssen sie den nehmen, Basis und dann so viel, wo auch bei denen noch immer Trillionen so matt dran hängt, wenn sie eigentlich über Esoterik schwätzen. Also, was ist eigentlich geschieht an der ganzen Dinge, dass an der Zwischenzeit Esoteriker wirklich an dem Moos belächelt gehen und nicht echt geholt gehen. Guckt ihr die Esoterik gut, dann wisst ihr es vom selber. Und das ist etwas, was mich auch haut, wo ich eben, das ist der Punkt, wo ich über New Age Esoterik schwätze. Das ist, während Esoterik an ihren Themen extrem echt geholt ist, für mal so auszudrücken, als das irgendwie nie zum Showthema gehen und zum es sind so höchst spirituell und das irgendwie so Dinge die für sich selber abzutünchen. Schon haut nach irgendwo an einem YouTube-Video gelesen, wie ihn gesagt wird, und sich als die heutige Spiritualität, wie sie im Moment gelebt wird, die beste Flucht für uns selber. Es geht darüber wasch, und schon noch dazu auch etwas abgeschrieben. Ich gehe erst ein Beispiel an der ganzen Dinge, an der ganzen Richtung, für zu erklären, wo die Sachen herkommen und wie sich die Sache entwickelt wird. Das heißt, wir sind irgendwie nicht aus der pure et dure Esoterik, also für das nochmal einfach zu erklären, Schule zum Thema Esoterik, Kontakt mit Verstorbenen. So. Was ich da zum Beispiel extrem spannend fand, an den Zeiten, an den 80er Jahren, war es klipp und klar, dass die Leute, die haben eine Nahtoderfahrung gemacht, und das echt, wenn sie auf der anderen Seite irgendwie gekommen sind und damit einen Kontakt geholt hatten, da war der Satz, was weiß ich, zum Beispiel, ich habe da Money, mit dem sie nicht so gut gehen, die will ich ein bisschen gesehen, und die sind dann in dem Moment da gidiert, und die gesagt, ich weiß nicht, ob das eine gute Idee ist. So viel wert. Und dann haben sie die Money gewesen, und der Mann hat sich gar nicht mehr für sie interessiert. Einfach aus dem Grund raus, weil sich die Leute weiterentwickeln. Auch auf der anderen Seite entwickeln sie sich weiter. Und das kann man sich ein bisschen vorstellen, wie mehr als kann an der Sandküste sind, wie viele Leute aus der Sandküste kennen wir auch noch. Das ist, wenn wir die ganze Zeit in den selben hängen bleiben, da lief nicht ganz viel dabei rauskommen. Wir können uns nicht weiterentwickeln, wenn wir die ganze Zeit bei den selben Leuten bleiben. Also sie genauso wenig, dass den Austausch, Diversität, die da ausmacht. Und irgendwie hat das angefangen, dass aus dem Aspekt von einem Medium, das seriös schafft, eine Person gibt, die ganz lebens im Moment trägt. Also, das ist alles gut, den hast gut gerne seit du kommst, den hast du am Himmel, alles schön, alles gut, die Worte, ein ewig geht auf dich. Nee,
So funktioniert das nicht. Das heißt nicht, dass nicht den anderen, ob den einen oder den anderen Wort. Und ich meine, Leute, die an den Gebieten arbeiten, wo sie mit Leuten zu tun haben, die sterben leiden, die kriegen wahrscheinlich auch mal mit, das heißt sonst irgendwelche Sachen am Raum geschehen, wo ihr merkt, hey, da könnt ihr die aufholen. Also es ist nicht so, dass ihr daher nur an irgendeinen eigenen Dinge geht, wo in die andere Seite nicht entgeht, wo du keine Leute sind, vielleicht auch Leute, die ihr halt kanntet, die ihnen entgegenholen. Aber das heißt aber nicht, dass das durchgehend so ist. An die Leute, die heute durch die Gegend laufen, an die Sonne. Die Familien hat, da wird Bomi, Bobi, Tata, Bruder, Schwester, Papa, Mama, jeder Wort da bin. Vielleicht stellt den anderen bei der Geschichte fest, wie egozentrisch das ist. Mengen du wirklich Leute, die sich mit diesen Sachen befassen, dass da sich die Welt an so lange eine Person wendet, eine Person dreht. Das Universum, die ganz universelle Energie, die dafür da ist, den universellen Bewusstsein, ist dafür da, für alle Aspekte kennenzulernen, für was soll mir dann den selben Aspekt auf die ganze Zeit hängen bleiben. Und auch immer an derselben Konstellation. Es ist schon die Erfahrung mitgemacht von Leuten, die Dingen, die eine Person, der Großpapa zum Beispiel, herausgefunden haben, dass am lebenden No waren die Partner. Es gehen Geschichten und Erzählungen vom Enkelkampf, was beim Bob umschaust, aber zum Bob gesagt hat, wo du so alt warst wie ich, da sungst du bei mir umschaust. Aber wo sie dem ein Foto gewiesen hat, hat die Klack auf den Bob gewiesen und gesagt, da war ich. Also, die Konstellationen sind anders. Aber wir meinen, dass die Konstellationen nicht mehr Licht und Liebe sind, mehr brauchen die Kämpfe, die da sind, weil es geht darum, alle Erfahrungen kennenzulernen. Ich kann mich an so Diskussionen erinnern, wo da gegangen ist, hey, wie den Hitler, der das bestimmt aus irgendeinem anderen Besen reinkommt. Nee, dem sind gesehen, wird das Base kennengelernt, den der will auch etwas anderes machen. Also, das an Eis so mal engstirnig Ideen von Jugement ran, von Tieren ran, das funktioniert nicht. Und da merke ich schon den ersten Dingen, dass man sich vorstellt, inwiefern es seriös ist. Und plus, über all die Sachen, da wird nicht geschwärzt, weil man nicht wertneutral unterwegs sind oder ganz weniger. Mir geht viel mehr an die Richtung, dass alles Licht und Liebe. Wenn man ein bisschen rüber gehen, dann ist da alles Licht und das alles und das alles. Wo einfach keine Realität ist. Weil wenn wir hingehen und so, wir haben eine Gesetzmäßigkeit, die ist wie oben so unten, wie unten so oben. Und wir haben halt Kampf, weil sie notwendig sind, für verschiedene Aspekte kennenzulernen. Wie kann denn eine Idee kommen, dass die Kämpfe nicht auch so an enger wie oben, so unten oder wie unten so oben, auch da an denen Dinge gefehlt wird. Und das ist da, wo die großen Dinge losgegangen ist. Und ich bin also doch losgegangen am Sinn von der Tisch. Das war den E-Punkt. Den anderen Punkt, das war im über Krafttiere geschwärzt. Und da waren die Leute immer so, da laufen sie durch die Gegend. Und da muss es ein Delfin, ein Adler oder ein Wolf sein, die man als Krafttier haben. Bloß kein Wurm. Nee. Das heißt, auch da sind wir immer noch am Trennen. Und man hat überall probiert, so ein Licht- und Liebe-Dinge draus zu machen. Wie verschiedene Orakeln heutzutage gesagt, die sind die ganze Zeit in alles nehmen, auch rosa Pastelltöne, alles abdenken so von wegen, super. Das ist schon das beste Beispiel vom Einhorn. Wo alle Menschen, also nicht alle Menschen, natürlich, wo ganze Leute gehen, den Einhorn, die Purheit, die Rangheit, und das ist etwas Dusses und etwas Sanftes. Junge, das ist ein Einhorn. Das ist ein falsches Symbol. Und man der ehrlich gesagt, dass das Regenbogen ganz krass ist. Das Regenbogenpup sind etwas, was du die ganze Zeit durchgehalten hast, Symbolik von Schottland ist. Spätestens du mit dem einen, dem anderen aber lichten, dass ein Land wie Schottland, was so mit seinen Naturkulturen in Kontakt ist, dass die genau wissen, dass ein Einhorn etwas ganz anderes ist, wie das, wie heutzutage durchgestaltet wird. Und das ist ein bisschen das Problem in der Geschichte. Und auch ab dem Moment kann auch ein properer Esoteriker aufhängen, die ganzen Tralala nicht mehr zu wollen. Und das fängt an, so mal zu einer Gefahr zu gehen, weil das wird belächelt an die Leute, die sich wirklich seriös damit befassen, die wirklich am Gang sind, sich zu schaffen, die probieren seriös Kontakt mit anderen Ebenen zu kriegen, die seriös mit denen Energie schaffen, die wollen wissen, was die verschiedenen
Elemente, die von den anderen Seite kommen oder aus anderen Ebenen sind, als wirklich will beibringen, die verlieren sich an der ganzen Geschichte. Das heißt, schon an dem Video und an dem Podcast für rund davon gespannt von wegen ein bisschen zu trennen und zu sagen, was will ich wirklich kennenlernen, mir auch Dose anzulassen von wegen, wenn der Rest Sache gehen, wo ein bisschen so den Effekt heile Gänzchen rüber könnt und das alles wieder gut, da wisst ihr, dass ihr die Sachen direkt könnt auf Zeit legen. Aber wenn da ein bisschen auf ihre Gut-Feeling lauscht, dann merkt ihr, ja, das machen Sachen sind, die ich mal gerne eigentlich dazwischen verlieren. Aber wenn das die ganze Zeit auf die Art Weise übertüncht wird, dann kann ich nicht mehr verstehen, dass es nicht echt geil geht, dass man dadurch nicht mehr belächelt gehen. Und ich persönlich bin in der Zwischenzeit auf dem Punkt, wo es während nicht mal in der Zeit, wir mussten schon nicht mal zurückkommen, dass die andere Reise fährten, weil sie Menge mehr Gift einen Pasch auf den Hals setzen, mir wann du vielleicht mal so los auspendelt, da tisch mir sie von dem Pendel von der Angst an den Pendel, den an enge Richtung gezogen, der schlägt ja nur an dieselbe Richtung genauso weit aus. Da tisch so viel Angst, wie sie am Anfang hatten, so viel belächeln sie also so viel. Ja, machen sie den Gag mit uns, dann nur wird vielleicht an der Zeit, du an der Mitte, da zu finden, wo die Pendel zu rauchen, wo man wirklich etwas finden, wo man so, okay, lo kann ich respektvoll mit den Sachen umgehen. Was also von den Punkten, wo ich extrem vorsichtig bin, wenn es darum geht, was möchte eigentlich so schlimm, dass besonders an Eisegegenden und auch so ein bisschen Amerika, wenn ich so die angewandert Amerikaner, okay? Das heißt, wenn ein bisschen schon so mit rübergeholt, obwohl gemerkt, verstanden, dass das nicht verreden. Da sind da drinnen, die genauso mit dem Problem kämpfen und probieren, etwas seriös auf Bein zu setzen, wie wir allein ist das. Mir war das eine von den echten Sachen, die du extrem auffällt. Und dazu fällt mir ein Satz vom Skywalking Stick Manalone an. Also ein Indianer, den ich glücklicherweise, wo ich das Großglück hatte, kennenzulernen. Wir hatten ein mega Gespräch, weil hin eben auch gesagt hat, die Brücke zwischen den Naturkulturen und ihre Kulturen hier, also im Moment, dass die von beiden Seiten gebaut sind. Wir können als Indianer auch nicht dahinter sitzen, aber hinstellen, erwarten, dass die ganze Brücke baut. Wir müssen also damit begehen, wir müssen auch Kommunikation auf dem Dingen. Und dafür sind wir auch so gut mit dem Menschen gehen, weil ich die Sachen einfach, ich mega respektiert und ich war mega dankbar, dass hier mehr verschiedene Sachen do entgegengebracht hat, mehr verschiedene Sachen gewiesen hat, einmal beigebracht hat, die ich haut nach immer drohen. Und von den Satz, den mich am Anfang so ein bisschen geknallt hat, das war, der erst Weisheit an anderen Ländern sicher geht, versucht mal eigene Wurzeln zu finden. Und da hapert es hier an Eisegegenden grundsätzlich. Ich will euch da ein paar Beispiele aufzählen, ich zähle euch nur mal das Beispiel, was mir Haut an den Weg kommt. Die heutige Version davon lesen wir als Seelenschamanismus. Also, Seelenschamanismus ist dafür, Körper, Geist und Seele am Anklang zu kriegen, dafür zu heilen. Also, wenn jemand davon ausgeht, dass das Wort Schamanismus oder beziehungsweise der Schaman, dass das Wort gar nicht aus den Gegenden ist, das kommt aus den sibirischen Gegenden, aus den tungusischen Gegenden. Soweit ich das so kaum so, die einen Leute sagen, dass wir in dem Feierschaft, die anderen sagen, dass in die weiß. Das heißt, da streiten sich noch ein bisschen Geister, die von Hai übrigens, nicht die andere Seite. Aber für mich ist allein schon die Sache mit Schamanismus extrem mit Vorsicht zu genießen, weil wie gesagt, ich hatte auch schon erklärt an dem ersten Ding, in dem ersten Podcast von der Reiterei, dass der Kenneth Meadows von der Schweiz für Schamanistik, das heißt, wir gebrauchen die Techniken, gucken sie anzusetzen, aber wir sind uns absolut bewusst, dass die eine andere Kultur angehören und dass wir die kulturellen Hintergrund nicht tun. Das heißt, es fängt schon mal damit an, wie ich auch schon erklärt habe, wenn der ein Weekend Schamanismus gemäht hat und irgendwie sieht, der geht dran initiiert, das ist Bullshit. Da hat der gar nicht gemäht, okay? Das sind Wanabis, nennen die Indianer so, also möchte gerne, und das tut das. Schau mal hin, allgemein gesprochen, das Wort Schamanismus, was uns sich ganz klar ist. Das heißt, es geht um weiße Leute, um weise Menschen,
Und das ist egal, ob ich von Medizin an der Schwarze, wo so, dass sie Leute die Medizin von der Natur zum Beispiel kennen, ob ich von Schamanen schwatzen, ob ich von Guru schwatzen, und ich will halt wirklich drauf abholen, zum Beispiel um mir den, also Schaman, also super wertvoll an heisch gepushten Wort an unseren Gegenden Hai, aber der Guru also negativen. Guru heißt Lehrer, nicht mehr, nicht Männer. Und allein das mehr durch schon Menge, wir hatten Recht, von einer Spruch wird als negativ zu betrachten, an einer anderen Spruch, das wird als positiv zu betrachten, weiß eigentlich, dass wir auf einem spirituellen Höhenflug in der Welt sind. Glaubt du, wenn das verdammt dünn, wie ich immer so. Aber verbinden wir das mit Seelenschamanismus. Das Seele, das ist noch so, das ist noch verfeinert, das ist noch besser. Aber wenn ihr merkt, das ist nicht so wie, wenn ich das so ausdrücken, und ein bisschen nicht mehr, mein spöttischen Innerton, da so eine Schüst Reiki. Und ich will auch gar nicht darüber angehen, ich reiße ein Thema ganz kurz an, muss ich bedenken, Reiki ist eine Technik, die war, was war 300 oder 600 Jahre, weil die verschwunden, irgendein aus einer christlichen Schule hat das darin ausgebuddelt, hat keine Möglichkeit zu kontrollieren, ob das, was er machen, ob er das richtig machen. Und hat das irgendwie, als das hat das sich bis rüber in Europa gesagt, Reiki war, wie soll ich sagen, die Lösung für alles. Und nun kann ich schon sagen, okay, los die Leute, die machen Reiki und dann hört sich Geschichte. Nee, guck dir ein paar so Seiten an. Die meisten Leute, die da auftauchen, und müssen sich vorstellen können, ehe ich überhaupt mit Podcasts und mit Videos angefangen sind, war mein echt Facebook-Gruppe, die ich probiert habe, war in Richtung gegangen, für eben auch so Kommunikation zu haben. Und das sind die Leute geschossen an die Gruppe und haben sich vorgestellt. Also ein CW für direkte Plätze zuzuschreiben, nicht dagegen gewesen. Und das ist der folgende muss gegangen. Also, ich schon den Dingen, den Meister oder wie immer sie nennen, Rainbow Reiki, am Delfin Reiki, am Einhorn Reiki, am Engel Reiki, am Trinity Reiki, an dem Reiki, an dem Reiki. Das ist immer noch Reiki, Jungen. Aber wenn du meinst, ihr müsst 100.000 Methoden zu holen, also dummerten zu verwassern, wo Sachen dabei kommen, wo ihr seht, hat das wirklich noch etwas mit dem Grund kehrt zu denen. Das ist mit Vorsicht zu genießen. Und da verwundert es mich auch nicht, dass Strecken so als die Außenwelt, die nicht an unseren Dingen, an unseren Gefilden in der Welt sind, dass die es nicht kennen, Das heißt, erstens mal haben wir, ich gebe so gut 70%, die rundherum laufen, die Karten lernen, nicht für sich selber zu schaffen, mir viel darüber zu diskutieren, für sich auszumalen, für was beim Nachbar durch zwei Männer anderen ausgehen. Oder für irgendeine Person, ich bin so froh, was empfindet ihr für mich? Über irgendeine Person anderen zu schwatzen und zu mengen, es hat den Rest darüber zu jugieren. Zweitens, gebraucht man Sachen wie Reiki, also all die Techniken, die für zu heilen sind, eigentlich, ich habe wirklich keinen anderen Ausdruck, wie ein Druck. Ich habe Leute matt erlebt, ich schwätze wirklich als Erfahrung, ich habe matt erlebt von wegen, das war dann so, ich muss machen, das ist mir doch nicht gut, ich muss noch am Reiki machen, ich gehe noch bei für Reiki zu machen. Und dann hat den engem Energie gehen, und ich schwätze noch gut nicht, was ich, wie gesagt, von der Logik kann und drin sowieso halen. Aber das ist einfach den Dingen, egal ob das Reiki oder Magnetismus oder wie immer, und das ist immer den Dingen, etwa wie ein, ich will den nächsten Schuss. Ich schon auch Leute gehabt, die so bei mir Quartele gekommen sind. Das war nicht am Sinn von, ich schon gerade ein Problem. Kannst du mal ein bisschen drüber gucken, weil ich gesehen habe, gerade die Beschwulheit der Beben dabei. Aber das war am Sinn von, kannst du mal so, hast du noch mal das? Nee, mir lieber Quarten. Das heißt, die Leute gebrauchen Esoterik auf den gesamten Gebieten wie ein Ding, wie ein Drogenaufhänger sein nächster Schuss braucht. Und das ist nicht mehr gesund an dem Ding. Dann, wenn ich da eine ganze Gruppe gesehen, die rundherum laufen, Licht und Liebe, gut kein Dinge, gut keine Geehrtheit. Wenn ich mich erinnere, wo ich die Bücher, die ich gelesen habe über Chakran, fängt an nun erdlich mal für bis ab. So, und da geht die Energie, den dort der Weg, geht die mal verfeinert, und ich schwätze nicht von gereinigt, mir einfach verfeinert, für an die ewig Chakra können über zu gehen. Haut ist schon nur noch 24 auf einer
Dinge auf einer Internetseite gesehen, ein Dinge gesehen von Vision, ja, den ewig Chakra an, die sie für Engeln, die sie für die göttliche Energie, und wenn du mit Dämonen willst du dienen, dann musst du dich mit den innersten Chakra befassen. Hallo? Wir sind hier auf der Erde, wir sind hier in einer materiellen Welt. Aber mehr Menge, wir müssen da von der Wäsche kommen, dass sie mehr aufgehoben. Dann hat das nicht mit Erleuchtung zu tun, dann hat das nicht mit Spiritualität zu tun, dann hat das just mit kompletter Realitätsentfremdung zu tun. Und das sind die Sachen, für die ich natürlich auch warne, besonders weil Leute aufhängen, das heißt, guckt euch die Sache wirklich kritisch an, die da du liest. Hört den das beschreibt, wenn den ein Gefahr beschreibt, beschreibt den die Gefahr klar und deutlich, oder aus den am Gang Angst, also wirklich einem Angst zu machen, oder aus die andere Seite am Gang von Vision, ja, also, nee, wenn du mit dem toten Engel, und dann lädt den sich schützen, fliegen dich, und dann ist alles Sanderei. Auch da kann ich nicht mehr sagen, 99% von den Sachen, die über Engel geschrieben sind, sind keine Engel. Das heißt nicht, dass es da nicht Geistwesen drin sind, die gut sind, mit das irgendjemand meint, müsst die als Engel betiteln, und müsst sagen, ich sind den Engeln channelt, weil in dem Moment sind schon drauf unter, sie sind, ich channeln etwas Besseres, wie du. Kann ich sagen, ja, ich kriege Antworten vom Christianer Seite, oder ich kriege Antworten von, auch teilweise wahrscheinlich von meiner Baum, oder so, dann ist an dem Moment denken, ach, das ist doch nicht mehr verstorben. Aber keine Engel, das ist noch kein Erzengel. Ich war bei einem Channeling dabei, du suchst die am Publikum, aber am Gang Konkurrenzkampf darüber zu machen, wenn der besten Engel hat, mit dem wir diskutieren. Aber wenn ein wirklich schon ein Engel geraten ist, die weiß, dass das, was da an den Büchern steht, nichts mit dem zu tun hat, was den du wirklich schmatt erlebt. Darüber kann ich gerne einen Podcast machen, aber das ist da wirklich. Am Französischen se den so schön, das perpetuelle Cœur au pied accroché, also das ist nicht mit Licht und Liebe. Das heißt nicht, dass du nicht auch Sachen empathisch und liebevoll rüberkommen. Mir lese ich mal 90% von dem, durch was du soi-disant über Engel gechannelt gehen aus, die sind am Gang nicht mehr kritisch darunter zu gehen, also nicht mehr kritisch, mit Kritiken, das heißt, die sind am Gang zu kritisieren, ja, weil die Leute, die sind schon so, und das ist der Grund, mit Kei probiert zu hinterfragen, für was Leute sind, so sind, wie sie sind. Wo das hier können, das sind Sachen, die werden an den Dingen nicht fallen. Und das geht euch vielleicht ein bisschen Warnhinweise von wegen, ob ihr die Bücher könnt, mit gutem Gewissen erwaschen oder ob du wirklich etwas dahinter hast. Das heißt, sobald ihr merkt, dass dein Auto also an einen Höhenflug gerät, und nicht den Dingen von wegen, okay, Jungen, halt probiert mal so und so zu verstehen, probiert mal die Sachen aus. Und der Wert, wenn ihr ein bisschen liest, ganz schnell herausfinden, wen sich wertneutral auffiel. Natürlich immer die eigene Erfahrung, die auch ein gewisses Jugement mitbringen. Mir nicht das ewig, aber sonnig. Die Anna. Wenn da so gut geht auf Zeit, weil bedenkt immer, Leute, die so, Menschen sind so und so. Den das schreibt, ist auch ein Mensch, und der sieht auch ein Mensch, den das liest, also geht er gerade matt kritisiert. Und das ist nicht für meinen Kopf zu nicken und zu sagen, ah ja, den hat recht, weil er den genau hält. Es gibt einen wunderschönen Ausdruck. Wenn ein dich gut behandelt, an einen anderen schlecht, dann guckt nicht, wie ihn dich behandelt, aber guckt, wie man den anderen umgeht. Und da weißt du, wie man deren geht, den der von dich nicht mehr leiden kann. Ich kenne Leute, denen das geschieht. Ich habe sie gewarnt. Sie nicht gelauscht, das ist eine andere Geschichte, das kann man so lösen. Aber das ist ein bisschen den Hocken da drin. Das heißt, nicht nur das Sujet zu gucken, mehr zu gucken, was das dort etwas, was ich auch echt kann holen. Und sobald das Höhenflüge, die eine Seite mischt oder die andere Seite, so wie ich auch schon mal erlebt habe, von wegen, ah ja, es sind so mystisch und so magisch und so mysteriös und so deich dran, es sind so, vergiss es, sobald es an irgendein Extrem geht, also irgendetwas, was nicht an dem Level funktioniert. Und das will ich euch wirklich mal auf den Weg gehen. Das heißt eher, dass so, ja, mit die da draußen, die verstehen mich nicht, oder die belächeln mich, muss zu verstehen, dass der Grund, für was die uns belächeln, nicht hier schuld ist, mit denen, die zwar die so an unsere Gefilde sitzen, an die uns einen schlechten Ruf gehen. Und da guckt ihr euch mal ein bisschen selektiv die herauszusichern, die vielleicht so höhenflugmäßig verschiedene Themen können sehen, was Esoterik oder Spiritualität betrifft, immer noch mit zwei Füßen um Boden geehrt sind. Das ist auf jeden Fall mal das, was ich als großen Dinge will, auf den Weg gehen. Einfach, weil ich immer nach und die Themen geraten, aber so okay, Jungen, der hat so viele Dinge, wo der sagt, wir haben so viele Jahre
an Jahrzehnten, an Jahrhunderten, wo man so konnte weiterentwickeln. Vielleicht wird so los in der Zeit, dass man mal von den Sachen, die verlassen, einmal ein bisschen, wie soll ich das ausdrücken, ein bisschen raumen von dem, was da vor Bücher gibt, wo sich so extrem abgetürmt hat, aber wo leider nicht mehr ein minimaler Prozentsatz wirklich qualitativ wirklich gut ist. Ich hoffe, dass du ein bisschen etwas mit auf der Weg, vielleicht auch nicht mehr für die recht aufhängen, aber für die schon ein bisschen in der Weg sind, die ein bisschen das Grummeln haben, also, ja, okay, für was ist das so, wie das gerade dabei lebt, beziehungsweise für was ist das Leute also betäuschten. Natürlich, versteht mich richtig, ganz grob Sender probieren natürlich nicht mehr so abgeputschten Hinger zu kriegen, für das Bild für uns zu schüren, aber die mache ich auch für uns. Aber was geschieht dabei? Das auf einem deutschen Forum war Thema, da sind deutsche Wissenschaftler mit rangegangen und haben gesagt, wir wollen gerne mit Leuten in Kontakt kommen, die so sie hatte Visionen, die so sie geben Stimmen, die andere Seite hören, und da hat ein sich vergegangen und hat der Sache ein bisschen angegangen, am Sinne von, was will der da? Die anderen alle gesagt, ob dem Niveau los nicht mich nicht auf. Mir und sich, was sie wollte machen, das ist, sie wollten ein bisschen gucken, von wegen als Schizophrenie wirklich immer Schizophrenie. Das heißt, am Sinne von, ja, aber Sinn, dass den einen den anderen Stimmen hört, und die gehen in eine Richtung, die nicht gut ist, mir hier statt der schizophrene Stimmen hört, auch wirklich verrückt ist. Ich persönlich schon meine eigene Theorie dazu. Auch darüber kann ich ganz gerne einen Podcast machen, wenn der sich interessiert, hier auf das Thema brechen. Aber da habe ich aber auch gemerkt, am Sinne von, auch da gehen es Wissenschaftler, die als Entgegen kommen. Aber mehr als dann die andere Seite hier sitzen und sagen, nee, du wollen mehr nicht zu dienen, anstatt zu gucken, ein Terrain d'entente zu finden, das sind wir falsch in der Weg. Du kannst mehr als für so spirituell Halle wie wir wollen, für so erleuchtet Halle wie wir wollen. Da sind wir ehrlich gesagt, auf einer Platz, die als zappenduster für am Sinn von der Licht und Liebe Leute auszudrücken. Weil sie weit davon entfernt im Moment. Aber vielleicht ist das auch den Dinge von welche für auch die Leute, die da dort nur leisten, an diese so Licht ungefußt viele, weil ich nur Themen angeschaut habe, wo die einfach fanden, dass die da furchtbar drüber stehen, ganz am echt. Es ist schon auch ein Moment, mal ein bisschen mich erfreuen. Und es ist schon ein Ding von welchen eben mich zu erfreuen. Und nicht zu mengen, das ist, weil ich mich mit diesen Sachen befasse, dass ich da immer unbedingt richtig in der Weg sind. Das ist wichtig, sich dort zu erfreuen. Und das ist besonders wichtig, sich mal zu erfreuen, ob man mit einer Weise durch Gegenden zu laufen, an ihnen ob Licht und Liebe zu machen, ob man da wirklich das erreichen, was man will. Weil wenn ich in das andere gucke, wie aggressiv die Licht und Liebe Leute können sehen, ich komme zurück auf den anderen Podcast, wo drin gegangen ist, was können wir machen, für Leute ein bisschen rüber zu retten, so eine schlummertischen ganze physischer, die können Luft nicht Löhner nicht begreifen, dann begreifen sowieso nicht, wo ich der Meinung sehe, wow, wenn das Licht und Liebe an empathievoll, gefühlvoll Lebensweise ist, da will ich nicht spirituell sein. Ich hoffe, du war das eine oder das andere dabei, was ich ein bisschen zum Nachdenken gehen hat. Vielleicht geht es doch dem einen und dem anderen etwas mit auf den Weg, den eben seht, wow, bei all dem, was du hast, wie kann ich da sinnern? Also, der erste Kehr Sujet sinnern, der zweite Kehr Qualität sinnern, die alle weiß, wie die Leute schwätzen. Insofern, so ich euch merci, dass ihr noch gelauscht habt, aber wie immer, schöne Mittag, schönen Abend und gute Nacht.